I hope that rationale works out. For all of us. Oh yes. Oh Gott. Hier tummelt sich ja das Getier. Oh. Right behind you Sadie. Right behind you. You string it. Hey, hey, hey. You just cover me. I ain't getting you killed out there, but it's okay for you. I want to die. Besides, those bastards don't look that tough. They look asleep as far as I can tell. I'm going to go. You sure about this? Just don't seem right. This is my show, John Marston. Do as you're goddamn told. And shoot well. Okay. I'm trying my best. Oh, damn it. I'm trying my best to bewegen sich alle Ganschen fear. Ah. Got you. Oh. Ow. She stuffed mich. Okay. Oh. Trying so hard. Whoops. Oops. Oh. I'm going to have another buff. Oh Gott, lass mich auf. Oh nein, ich will keine Zigarette rauf, bitte nicht. Ich hab nur noch Kippen dabei. Stay with me! Shoot the bastard! Stop shot! Oh, out of the aim. There he is! In the boat! We got to clear that beach! He's rolling out of here! Working on it! Ow! You ain't getting away from here! Just kill him! You can't swim! No! Moisten! No! Moisten! Moisten! Du kannst nicht schwimmen! Ich vergaß! I'm sorry! I'm sorry! Alles gut! Alles gut! Ähm! I'm working super hard! Aber gerade ist ein bisschen schlecht alles hier! Ich hab auch nichts dabei! Ich bin jetzt hier! Wo ist er denn? Jetzt soll ich zu Sadie zurückkehren! Ihr wollt mich doch verarschen! Was denn nun? Jesus Christ! Ihr könnt euch doch nicht entscheiden! Ja! Naja! Wer braucht schon kippen? Also ich bitte dich! Braucht kein Mensch! Ekliges Zeug! Und Arschteuer! Braucht kein Mensch! Knack! Halt die Kusche! Sieg das! Nein, der Mensch kann nicht nachladen gerade. Das ist ein bisschen schwierig. Jesus, Frau, kannst du dich mal entscheiden, was du bist? Jesus! Das! Die Frau gibt mir also keine eindeutigen Sachen. Ja, ich denke, es wird ein Snipe sein. Anders kann ich es mir nicht vorstellen. Aber mit dem Problem, das Snipe ist, du hast halt kein Auto-Aim, ne? Oh, warum? I'm coming! Ohhhh! Oh Gott, bitte! Könntest du... Meisten! Please! Näher... Frau! Nimm mal... Nimm mal die Birne runter! Die macht nicht fertig. Guck! Was man! Was du bist ein Typisch? Aargh! Die ist ein Typisch! Die sind ein Typisch! Die sind bereits ein Typisch! Ich bin ein Typisch! Die sind alles ein Typisch! Zucht da eine, jetzt! Ten vier! Feuer, rein! Geht'em! Shit! Stay with me! Zucht da hijo de Putzau! No gut. There he is! In the boat! Ja! Ja! Just calm down! Jesus Christ! Oh, ist der Weg? Steil weg! Ja. Oh! All right, all right, amigo! Oh, finally! The cops can cover! Come on, dude! Shut your gut down! Stop. Are we done? We might just be. Son of a bitch! Well, that's that, man. Help me load this fool on the horse. Ich möchte ihn erstmal finden. Too tough for you, John Marston. Pff. Huh! Aber ist Dreck! Haha! Nein, aber ist nix für mich. Gibt Spiele, die brauchen wir nicht spielen. Definitiv gibt's. Sorry! Und wir werden dich töten! Du! Und jemanden mit dir! Du! Ich habe das gewonnen, als du mit dir hast. Ich habe das gewonnen, als du mit dem Geld hast. Oh, du willst Geld? Hey! Ich nehme meine Geld. Ich habe Gold, leider. Aber du hast nur gesagt, du wirst mich töten. Oh, du mit mir gehen? Ich werde mich vergessen. Ich werde mich vergessen. Du wißt du, Ramon? Ich kann mich nicht schimpeln. Euer Anhalt im Arsch. Und ich werde mich verletzen. Es geht nicht. Oh. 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 So what? You made a big mistake! Both of you! You should have took the money! You should have taken it! Now, now we're gonna come for you! I promise you that! We're gonna come for you! Well, I hope they know just where to find me, because I'll enjoy the fight! I like the fighting, Ramon! The fighting and the killing! Oh, man! Sadie's actually a badass, right? He's already on my horse! Looks like... Oof! What? Come here, cold heads! Oops! I knew you'd be back, Ramon! You just can't get enough of him! Put him in the wagon for me, would you? How's the jail? Needs to get fixed up since this nice man blew a hole in it! Me and the boys will ride him to sand a knee right away this time! Come along, Cortez! Sheriff, before you go... I'll pay you when I deliver him. Plus, $75. Exactly! Now, goodbye! Let's go, boys! See you soon, amigos! Shut up! Hehehehe! Thanks for this, John! Will you send my money to the bank for me? Of course! You're supposed to be retired from this! This? We're nothing! Just a simple arrest. Money for old rope! If you say so! See you around, partner! Bye-bye, Sadie! See you around! $90! $90! Mensch! Können wir uns eigentlich unser Haus mal von innen anschauen? Na komm, wisst ihr was steht hier schon drauf? Guck mal, da ist ein Kamin... ein Tisch... ein wunderschönes Badezimmer... ein wunderschönes Badezimmer... was willst du mehr? Guck dir dieses Bett an! Läuft! Wunderschön! Wunderschön! Ist das unsere Stahl? Mensch! Ohne Spaß! Ich kann gar nicht oft genug zum Friseur gehen, denn sein Bart wächst einfach wie Unkraut! Wunderschön! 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 Ja, das macht nichts. Gehen geht's gut ey. Gehen geht's gut. Gehen geht's gut. Nein, nein! Nichts anzünden! Oh man... Was? Komm Marston, steh auf! Du junger Hund! Oh oh! Oh uncle! Uncle is gone! Schnell! On my way! It happened. There's nothing we can do. Except try and get him back. We let our guards down for one moment. Hush. Up here. You see that? Blood. Dear lord. They've gone up towards tall trees. Come on. Save uncle! John. Look. We should agree on something. If it's really bad. This might not be about saving him. What the hell are you talking about? If it's really bad. It might be better. To stop the pain. Jesus. You mean to... I mean you can live a week without a scalp. But it ain't a good week. A gut wound? You can live a month. But it's horrible. What they've done to him. Might have killed him already. Don't go. It only hurt to come. We get him. Did you hear something? Yeah. You think they saw us coming? I don't know. I guess we'll soon find out. We'll be better off going on on foot. Okay. Leave the horses in the trees there. Whoops. Stay. Go to the trees. Come on. Go to the trees. Go. Go to the trees. Oh god. What the hell's on? Wifi's on is... I do not know. Go to the trees. Go to the trees! Go to the trees! Go! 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 Go on! Go! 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 Kannst du mal deine Waffe? Ich brauche mal Pferd. Das ist jetzt nicht schön, aber Sinn. Ich habe schon wieder nur die Kippen. Ei, ei, ei. Oh Gott, nein! Fernseher! Ich will mein Fernseher nicht ausmachen! Danke! Oh ja! Right behind you, boi! Ah. Das ist toll. Oh Gott. Die sind ja hardcore drauf, ey. Die sind ja hardcore drauf, ey. Oh Gott, der ist der ist Liebe. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Wir haben ihn übers Feuer gehängt. Oh Gott. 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 Uncle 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 Oh god Come on Uncle Peter has already got the bad things, I can't do it Ow Okay Well It's not too hard Every fucking time Die Waffen sind aber auch Dreck Wo ist meine schöne Halbautomatische Flinte? Das Ding war Gold wert Wooh Oh Damn We're not clear You move Up on the log They're all over you Beautiful He did each die, thank you I got this I got this Oh Come on Get in going Look after Uncle I don't feel Oh!